Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal und bisher dem besten Video, was wir aufnehmen, denn wir haben hier die 76968 und das ist mit Abstand das beliebteste Set, was ich unbedingt haben wollte. Jetzt ist es da. Für 250 Euro bekommen wir den T-Rex aus Jurassic Park oder einfach generell einen T-Rex mit 3145 Einzelteilen und zwei exklusiven Figuren, das wird auf jeden Fall. Und ich habe richtig Bock, dieses Ding aufzubauen. Es sind gerade 35 Grad bei uns, aber ich werde auf jeden Fall sehr viel trinken, das habe ich irgendwie auf jeden Fall stehen. Aber ich werde auf jeden Fall mich sehr freuen, das mit euch aufzubauen und gucken, was wir hier erreichen. Der Anfang, der wird hier erstmal ein bisschen problematisch, weil wir müssen das mal aufmachen, deswegen werde ich mal kurz die Schere holen. Am Ende ist es doch kein Cuttermesser, es ist so ein, am Ende ist es doch keine Schere, es ist ein Cuttermesser. Aber ich glaube, es geht auch gut. Wir machen das gerade falsch rum auf. Naja, was soll schon passieren? Zack, das sieht man gar nicht da hinten, weil die Kamera nicht in dem Winkel ist. Hier oben ist nämlich nichts. So, jetzt müssen wir das mal umgerät bekommen. Das haben wir auch und wir schauen mal. Boah, geile Verpackung. Ich mache das mal zu euch auf. Jetzt schauen wir mal rein. Wir haben natürlich Papiertüten. Das ist jetzt ein bisschen doof zum Anblick, weil sonst hätten wir jetzt die Teile bekommen. Aber ich würde sagen, wir gucken erstmal. Der Tisch, also mein Tisch ist sehr breit, ne? Das wisst ihr vielleicht sofort. Wir machen erstmal so und packen mal die ganzen Bauabschnitte hier raus. So, Bauabschnitte sind draußen. Es sind insgesamt, weiß ich nicht, werde ich gleich noch sagen. So sieht das aus. Wir haben eine vergessen. Das ist noch mehr. Wir haben, das sehe ich jetzt schon, das muss ich mir in den Karton greifen. Die Plakette vom T-Rex, die ist natürlich bedruckt. Ich habe noch nicht geguckt, ob da irgendein Fehler drin ist. Ich hoffe nicht. Das habe ich jetzt auch nicht in meinen anderen Videos von anderen YouTubern gesehen. Aber gut, dass die auf jeden Fall bedruckt ist. Ich glaube, da hätte man sonst mit viele Probleme gehabt. Und wir haben die Anleitung. Die ist in so einer Papiertüte verpackt. Und ich würde sagen, wir packen mal diese ganzen Bauabschnitte bis auf die 1 mal eben runter. Und dann haben wir hier die Anleitung. Wir gucken mal, wie die aussieht. Die ist auf jeden Fall sehr groß. Und ob es einen Stickerbogen gibt. Ich glaube, das ist eigentlich nicht, weil sonst das wäre scheiße eigentlich, weil es gibt, glaube ich, keinen Sticker. Wir haben tatsächlich sogar mehrere Anleitungen und sonst ist hier auch nichts mehr drin. Das heißt, das wird der erste Müll. Ich bin gespannt, wie der groß der Müllberg wird. Das werde ich euch am Ende zeigen. Wir haben einmal, sind die alle gleich oder sind das auch? Okay, es sind die ganzen Bilder. Wir haben einmal die Nummer 3, die Nummer 2 und natürlich die Nummer 1. Das sieht jetzt schon absolut absurd aus und absolut geil. Ja, und das ist schon ein Brecher. Wir gucken mal kurz ein bisschen in die erste Anleitung rein. Wir haben am Anfang hier ein paar kleine Szenen aus dem Film und auch so einen kleinen Text. Auf Seite 2 sind dann nochmal ein paar Prüfbilder und sogar ein Text, wie der Theory ist, also was so die the Building Blocks of Prehistoric Life. Und wir haben halt hier diesen T-Rex. Dann nochmal halt absolut viel Informationen über das Set und über den echten T-Rex. Und dann geht es hier auch schon direkt los. Und ich würde sagen, meine lieben Freunde, hiermit werden wir auch starten. Ich bin gespannt, wie lange das heute dauern wird. Wird auf jeden Fall das längste Speedbuild, wird aber auch, glaube ich, das geilste Set, was wir bauen. Und diesen Sommer habe ich absolut viel. Wir werden auf jeden Fall noch sehr viele geile Sets bauen, das kann ich euch versprechen. Und deswegen würde ich sagen, ab geht's in die längste Teile, die wir wahrscheinlich haben werden, bisher auf diesem Kanal. Und ab geht's mit diesem Bau. Auf geht's.
did you go? My heart's on a mission, searching my soul, 'cause I feel you slipping. Don't fade away to memory. I can feel you calling out my name. Somewhere in the galaxies, I feel you waiting. And I'll run back for you, back for you, back for you. I'm praying to God for peace in my mind, knowing you're somewhere inside. We're frozen in time, so I close my eyes, search for signs until you're mine. Won't leave you behind. And I'll run back for you, back for you, back for you.
Und jetzt steht das gute Ding. Ich muss es so filmen, weil ihr im Video vielleicht gesehen habt, das tut mir unfassbar leid und daran werden wir auf jeden Fall was ändern, dass leider man manches nicht sehen kann, weil die Kamera nach unten zu niedrig nach unten filmt. Aber wir gucken uns den jetzt trotzdem hier an. Wir fangen mit der Plakette an und den beiden Figuren, Dr. Sattler und Alan Grant. Sind eigentlich relativ schöne Figuren, haben Alan Grant hat sogar Armbedruckungen, Ellie Sattler auch. Es gibt, das zeige ich jetzt schon mal, ein kleines Secret, und zwar wenn man das hier am Kopf abmacht, ist hier ein Bild von einem T-Rex Kopf drinnen. Das finde ich eigentlich recht cool, dass man manchmal so Easter Eggs einfügt. Generell ist der Kopf eigentlich fast derselbe wie in dem Skulpturset, was ich mal kurz hier irgendwo anblenden werde. Und sonst ist das Ding eigentlich wunderschön gebaut. Du siehst wirklich nicht die ganzen Balljoints hier so viel, sind manchmal welche. Oder wenn man hier mal reinguckt oder auch mal hier unten, aber das fällt zum Beispiel nicht auf, weil das dieselbe Farbe wie der Stein und Boden ist. Oder hier ist es am auffälligsten. Aber trotzdem sieht es im Gesamtbild sehr gut aus. Da steht mein Stuhl, bitte nicht. Und meine Klimaanlage, also so ein Ding. Insgesamt ist es sehr schön und mir gefällt es auf jeden Fall. Wenn euch das Video auch gefallen hat, dann zeigt mir jetzt, dass ich bis zum Ende angeguckt habe. Und lasst einen Like da, dass wir weiterhin neue Videos produzieren können. Ich hoffe, ihr habt noch einen wunderschönen Tag und haut rein. Ciao, ciao.